Hier handelt es sich um keine der üblichen Theatertruppen, die nach einem Gastspiel wieder abfahren. Die Truppe, die ich hinüberbringe, soll drüben bleiben. Mit anderen Worten, Sie wollen den Mitgliedern Ihrer Truppe Einwanderungsvisen verschaffen. Wer solide ist? Hauptsache, er ist tüchtig. Solid bin ich selber. Auf Holz klopfen. Holz. Ich könnte Ihnen mit 1000 Franken aushelfen. Nicht als Schulden. Wir wollen Geld. Bares Geld. Jawohl. Er ist durchgegangen, der Verlott. Glatt reingefahren. Wirklich schade, aber da ist nichts zu machen. Vielleicht doch. Wenn man uns weiterspielen lässt und wenn die Operette ein Erfolg Leider, wird. Es ist Was ist denn? Was haben Sie denn? Treibungsamt? Pfändung. Kuckuck, Kuckuck. Haben Sie das gehört? Was soll das heißen? Das war aber knapp. Wir wollten gerade anfangen. Nur hier kein Krach, das hilft uns beiden nicht.